Hallo Leute, heute wollte ich mal mit euch eine kleine Erweiterung machen zu dem Video mit den flexiblen Z-Verbindern. Da ich so ein paar Anfragen per WhatsApp bekommen habe von Leuten aus der Bekanntschaft, die, sag ich jetzt mal, da nicht so richtig mit klarkamen, was ich da gesagt habe, beziehungsweise nicht so richtig was damit anfangen konnten, weil sie meinen, dass sie bei ihren Druckern da keinen Unterschied feststellen würden, nehme ich das Ganze jetzt mal auf und teile das halt mit euch allen, weil ich habe mit ihnen das jetzt besprochen und sie haben das probiert und haben danach einen deutlichen Unterschied festgestellt. Deswegen habe ich auch jetzt extra nochmal einen von den Töpfen danach gedruckt, damit ich halt einen Vergleich habe, weil ich habe von den kleinen Töpfen, habe ich jetzt zum Beispiel einen ohne die Kugel in der Z-Achse gedruckt und einen, den unteren, den etwas dunkleren, mit der Kugel in der Z-Achse gedruckt. Das hier ist auf dem Tronxy gedruckt worden. Das ist der große Topf. Also ich habe ihn einfach vergrößert dann über das Tool in Cura mit dem Anpassen der Größe. Und das hier ist definitiv gedruckt worden, bevor ich die Z-Achse umgebaut habe. Das war der letzte Druck, bevor ich die Z-Achse umgebaut habe und habe dort auch diese Shims eingesetzt, um den Motor eben im Prinzip in der Höhe fest zu verbinden mit der Achse. So, und dann würde ich halt sagen, fangen wir mal mit dem Tronxy an. Da ist es halt so, dass bei diesem Gelb hier, ich hoffe, man kann es irgendwie erkennen. Ja, so sieht man es auf jeden Fall. Man sieht halt ganz deutlich diese Riefen in Z-Richtung. Teils sieht es sogar schlimmer aus, da wo er angefangen hat. Und das ist halt so, dass sich das halt durch alle Drucke durchgezogen hat vor dem Umbau der Z-Achse. Wenn ich das jetzt so ein bisschen durchdrehe durchs Bild mit Licht, dann sieht man das auch. Also die sahen teilweise scheußlich aus. Der Einsatz, der hier reinkommt, das ist für meinen Rasenrobby, ist das Hinterrad. Und der Einsatz, der hier reinkommt, wo die Lager hinkommen, der war zum Beispiel so krumm, den musste ich nochmal drucken, weil die Wellen so stark waren, dass er gar nicht hier reingepasst hat. So, und das ist halt im Prinzip jetzt seit dem Umbau der Z-Achse, ist das jetzt halt die Qualität. Man sieht es jetzt sehr schön darüber, wie es sich halt spiegelt. Also hier sind eigentlich im Prinzip fast keine Unterschiede mehr zu sehen, wenn er in Z verfährt. Das ist alles wirklich hundertprozentig gleich. Und das, was man jetzt noch überhaupt noch erkennen kann im Bild, das sind wirklich nur Spiegelungen. Also das sieht man, wenn man jetzt hier, sage ich jetzt mal, live drauf guckt, sieht man davon gar nichts mehr. Das ist dann wirklich komplett weg. Das ist eben und glatt. Und das ist schon der Hammer, was dieses bisschen Stahlkugel ausmacht. Es fängt halt unten glatt an und zieht sich genauso glatt bis zum oben, bis zur letzten Layerkante durch. Dann macht das auch keinen Unterschied mehr, wie hoch man druckt. Also das kann ich im Prinzip so jetzt bis auf die 400 Millimeter, ja 400 Millimeter macht, da kann ich das durchziehen. So, dann kommen wir zu dem A-Net. Das hier ist noch ohne die Kugel gedruckt, weil ich keine Zeit hatte, diese Kugel halt da reinzuschmeißen. Und brauchte halt eben ein paar Drucke und das war der letzte Druck, den ich gemacht habe damit, weil ich gucken wollte, wie dieser Blumentopf aussieht. Und wenn man jetzt hier halt drauf guckt, sieht man auch ganz deutlich, dass in Z teilweise die Achse halt Sprünge drin hat. Das ist kein Z-Versatz, dass der irgendwie eiert oder so, sondern es geht wirklich darum, dass man halt einfach nur mit der Höhe hier Probleme hat. Man sieht halt richtig, dass teilweise die Linien rausgedrückt werden nach außen und das ist halt echt krass. Und das war halt dann auch nach der Geschichte mit dem Umbau, also das heißt, wo ich die Kugel dann reingesteckt habe in die Z-Achse, sehen die Teile jetzt so aus. So, der letzte, den habe ich in dieser Farbe auf dem Tronxy gedruckt. Dann habe ich auch einen Vergleich gehabt vom Material her, der ist aber jetzt schon bepflanzt, den kann ich nicht zeigen. Die sehen identisch aus. Also die Druckqualität von dem A-Net ist in diesem Falle jetzt nicht mal 1% schlechter wie das, was ich hier in der Hand halte. Quatsch, wie der Tronxy-Drucker. Entschuldigung. Und
das irgendwann nimmt sich das alles nichts mehr. Das sind dann nur noch Nuancen. Und ich finde es halt schön, dass man es so direkt im Vergleich halt mal zeigen konnte. Deswegen habe ich dieses Video auch in 4K aufgenommen. Am schlimmsten finde ich es halt zu sehen hier bei dem, weil da sieht es halt wirklich aus, als hätte die Z-Achse ein Problem und das ist gar nicht der Fall. Das liegt einfach nur daran, dass sie halt ein bisschen festgehangen hat beim Runterfahren und dann mal statt, sage ich jetzt mal, 2 Zehntel nur ein halbes Zehntel gefahren hat oder 1,5 Zehntel und dann halt mal wieder ein bisschen mehr gefahren hat. Ja, das wollte ich halt ganz gerne mit euch nochmal als Erweiterung teilen. Ich würde sagen, der Rest kommt am Wochenende. Ich weiß noch nicht, ob ich es schaffe, da großartig was zu veröffentlichen. Aber lasst gerne ein Abo da und die Glocke nicht vergessen. Und in diesem Sinne würde ich sagen, wünsche ich allen noch einen schönen Abend. Und bis zum nächsten Video.